Kenne dir das Geschichtli schon von dem armen Link da, wo einfach auf da eigentlich so traurig ist und das Wasser kommt. Das ist gut gewesen, komm, das lassen wir. Nein, das ist ziemlich doof. Ah, okay. Hallo zurück! Wir sind nicht vertrunken. Hallo zurück. Hey. Hallo zurück, wer ist denn zurück? Hallo zurück, sagt man das? Unsere Hallo Zuschauer. zurück, das sagt man. Hallo, willkommen zurück. Ja, und ich habe es Hallo abgekürzt. zurück, hallo zurück. Ist wie in der Mathematik, du musst alles kürzen. Ich habe dann Ahnung von Mathematik. Hä? Ich bin Du hast Ahnung von Mathematikolog. Kotzen, ja. So, hoppla. Oh, das ist ein Bogen. Das ist so wunderschön. Hey, hör auf, Mann. Wäre cool gewesen, wenn er jetzt in dieser Wolke abgewölkelt wäre. Stimmt, hä? Das hätte cool ausgesehen. Das wäre wirklich der Hammer. Ja, das wäre wirklich noch cool gewesen. Das wäre so cool gewesen, aber pff, du bist nicht cool. Warte mal. Ja, und jetzt? Wie wär's mit dem Rüssel? Ah, ja, genau, stimmt. Wir haben noch so einen Rüssel. Nein, wir sind nicht versoffen, stimmt. Du bist gar nicht groß drauf eingegangen. Also, Ja, sorry, das was ist hast du wollen? der super Gag. Mega super Gag, ja. Ja, bei unserer. Super Gag, ja. Ah nein, warte, es muss in die Richtung gehen. Stimmt. Ja. So, gut. Kommt es drauf an, in welche Richtung dass es geht? Mhm. Wieso? Siehst du jetzt dann gerade. Jetzt haben wir nämlich das Wasser in die andere Richtung laufen lassen. Und im richtigen Moment, bevor der Bölle sich gerade bewegt, eingefrieren. Jetzt. Dann bleibt die Tür nämlich offen. Dann können wir den Schalter da holen. Wow! Ha! Weißt du, wie ich es gemacht habe? Beschissen wahrscheinlich. Ich bin auf die geflogen. Noch zwei Kontrollsiegel übrig. Ah ja, das geht natürlich auch, ja. Aber es sind Stacheln an der Decke. Ist ein bisschen doof. Wow, der Flow, den der Typ hat. Also, ganz ehrlich, bei Breath of the Wild bist du besser als ich. Danke. Ja. Also bei den Rätseln und so und beim Wissen, wie es läuft. Ja, ich habe es wahrscheinlich auch schon ein bisschen mehr gespielt als du. Ja, ich glaube, es liegt wirklich an dem und nicht an etwas anderem. Ja. Keinesfalls irgendetwas mit Skills oder so. Nein. Nein. Oh, Von dem kann nicht dreht sein. Das ist sicher nicht. Nein, fangen wir gar nicht an. Das ist Also. Ja. Aha, stimmt, da gibt es noch den. Machen wir jetzt nicht. Aber da können wir mal runterrüsseln. Ja. Jetzt ist mit Anfang Mitte Februar. Das heisst, in ein paar Tagen ist das Game ein Jahr alt. Stimmt! Leck mir am Tschöpli. Oh, du bist aber auch noch mutig, du Kollege. Du bist ein mutiger Keib. Ja. Weißt du noch, wie wir es ausgepackt haben zusammen? Ja. Oh, so schön war es. Nein, wirklich. Das ist- Ja, klar. Oh, What wow, the fuck ist jetzt das wow. gewesen? Wow, der Glitch, Bro! So geil! Was ist das gewesen? So gut! So ein Scheiß. So gut! Ah, schau, Kistkasten. Kistkasten. Oh Mann. Deutsch, wer braucht's schon? Kistkasten. Ja, Kistkasten. der Rischkasten, was? Kistkasten. So. Kistkasten. Ciao, Probieren wir das nochmal? Ey, wow, Digga, was ist denn passiert? Ich weiß Ah, es der nicht. Wasserfall vielleicht? Vielleicht, aber Ist ich habe noch Wasser nie gewesen? gesehen, dass das so einen Einfluss gehabt Du. hat. Ja, boing, einfach Das musst du durchgespielt. in Zeitlupe machen, im Fall, wirklich. Ja, Das will ich sehen. Da werden wir genug Möglichkeit haben, das Ah. in Zeitlupe zu sehen. Gut. Aber gut gerettet. Danke. Wirklich, wirklich. Da habe ich wirklich müssen schnell reagieren. Schnell reagieren, ja. Schnell reagieren. Nein, was machst du? Ui, du. Was hast du jetzt gemacht? Ah, die Schatzkiste. Jawohl. Kistkasten. Das ist ein Kistkasten. Kennst du? Hast du auch einen Kistkasten? Ist wie ein Sandkasten, einfach anders. Auf meine Kiste. Genau. Ein Kistenkasten. Nein, ein Kistkasten. Ist ein Kasten mit Kisten drin. So ein Scheiß. So, mal schauen, wie lange kann er da stehen. Hoppala, nicht so lang, gut. Es könnte lange. Es könnte lange. Ah, weißt du, was ich so lustig finde? Yes. Gutscheli. Oder wie sagen sie? Was? Gutscheli. Der Walliser, der Couch. Im Sofa, Gutscheli. Was? Er sagt ihm, glaub, Gutscheli. Was? Das Kuscheli, das Gutscheli. Eben, die Couch. Wirklich? Ich glaub, er Also sagt am Gutscheli. Möbelstück, Couch, sagt Ja. er. Gutscheli. Wieso? Gibt es noch etwas anderes, was Couch heißt? Weiß doch nicht, ich kann nur mal sicher gehen, weil es einfach nach nichts tönt hat. Gutscheli, Gutscheli. Ich muss ihn fragen. Mach das. Ah ja, super. So alte Wörter. Was hast du schon als richtig schweizerdeutsches Wort, Ja, ich was kann nur eins. in der Schweiz gibt? Oder Ich vielleicht kann auch nur eins. in einem gewissen Kanton? Erzähl. Tornister. Ein Tornister? Ein Tornister. Ein Tornister? Weißt du, was das ist? Nein. Der Schulrucksack, der früher. Weißt du, der mit dem Dings? Mit dem Fell dran? Mit dem Fell, ja. Ja, Ist das es wirklich Fell? Oder der, nein, der ganz alte mit dem Lederbändel? Lederbändel und dem Fell. Und Fell, hat es auch Ja. drauf gehabt? Ja, Ist ich habe so Fell einen, drauf ich habe so einen, ich weiß doch nicht, die sind wahrscheinlich früher noch so gemacht worden. Mit Kuhfell. Ich habe so einen noch gehabt. Da haben wir ja auch gesehen, dass man ein Kuhschweizer ist. Ja, natürlich. Ist das eine Beleidigung? Du, ich habe in einem Kuhschweizer. Kaff gewohnt, dort hast du das müssen haben. Wo Sonst hast du bist du gerade ausgemobbt worden. Andelfingen. Ah, du bist dort aufgewachsen, ja? Ja. Stimmt. Und dort haben alle so einen gehabt, bis irgendwie in die vierte Ich habe Klasse. dort Und dann Dings ist es nicht mehr cool gewesen. kennengelernt. Durch dich, in der Badi. Ja, jemand, den wir nicht namentlich erwähnen. Ah, stimmt. Sollte man nicht. Machen wir nicht. Machen wir nicht. Nein, machen wir nicht. Also, sie hat. Eine nette junge Dame, mit der ich in den Kindergarten Sehr nette, gegangen bin. Ist jetzt übrigens das zweite ist unterwegs bei ihr. Ah, das ist schön, ja. Das ist nicht vom Raffi, Nein. wenn wir an dieser Stelle noch erwähnen. Nein. Jetzt habe ich nicht aufgepasst. Also, pff, hast du Ah, gesehen, mal wie ich die einen Schweiß gibt's abputzt habe? Also, der Raffi weiß nicht, ob es von ihm ist. Nein. Nein, Ich schau, wo ich nein, reinhebe. nein. Aber, Und wie? aber. Eine Kiste? Wieso, was ist schwer? Das ist etwas Schönes. Was willst du Ja, eigentlich? nein, nicht die Art, nicht das, sondern die Art, wie du es gesagt hast. Wieso? Ach, das hat keine Klasse. Ja, keine Klasse. Nein. Früher haben wir gesagt, ja, Reinlampen lassen, aber ist gut. Weh! Ja, aber du Hab ein musst, bisschen Stil. wenn du musst Lampen lassen, dann ist etwas nicht gut. Ah, tut's! So, fertig jetzt. Okay. Der ist jetzt echt nicht dramatisch gewesen, oder schon? Ja, Ist der grenzwertig? dein Leben ist ganz ein bisschen dramatisch. Mein Das Geräusch, Leben ist grenzwertig. musst mal hören, das Geräusch, wo der Schalter macht. Achtung. Weißt du, das. Wo? Ja, jetzt macht es halt nicht mehr. Aber solange es nicht aktiviert ist, macht es so ein wimmerndes Geräusch an. Ja. Einfach, weißt du, wie es am Warten ist. Und Ja. das Geräusch macht der Link, also mein Hund, völlig aggressiv. Der fängt an bellen und so, der kommt Panik über. Im Ernst? Ja, es ist mega komisch. Vielleicht, weil er weiss, dass Böses lauert nach dem Geräusch. Das macht noch Sinn, ja? Ja, weil der Link heisst. Mein Hund ist eben der Link und er ist eben auch clever. Ich mag Hunde nicht so. Ja. Ich bin echt ein Katzenmensch. Ist mir das wirklich entweder Katze- oder Hundemensch? Ich glaube nicht. Meinst du nicht? Liegt es einfach an dem, mit was man aufgewachsen ist? Oder? Nein, eigentlich nicht, weil ich bin mit einer Katze aufgewachsen. Ja, weißt du, ich kann nicht, wenn ich auswählen muss, dann sage ich, okay, lieber ein Hund. Aber nicht, weil ich Katzen nicht gern habe, sondern einfach, weil ich Hunde einfach cool finde. Mir gerne etwas hast, was auf dich fixiert ist. Nicht zwingend wegen dem. Nicht, aber es ist gleich etwas Schönes. So. Ja, mit dem Master Sword ist es, glaube ich, schon einfacher. Wie viel Damage hat es jetzt? Oh, grad. er ist gar noch nicht fertig. Oh, wow. Ah, hast du das gesehen? Oh, Skill. Zeig mal schon. Ich habe gemeint, dass ich, was? Wie viel Schaden das Schwert macht? 60? Jetzt gerade. Ja. Solange Blights rum sind, also die da, am Ganon seine Monster oder Wächter, macht es 60 Schaden. Oder wenn du natürlich das Upgrade gemacht hast voll, dann macht es das jederzeit. Immer 60. Immer 60. Und dann ist es aber nicht mehr, wenn es nachher gegen solche kämpft. Wow! Nein. Ah ja, genau, stimmt ja. Hey, aber warte mal schnell. Warte mal, was? Bist du beim DLC, haben wir doch kein Pfeil mehr gehabt, oder? Ja. Und dann hast du das aber nicht benutzt. Ah, weil du da gar noch nicht gehabt hast. Doch, das Sheikah Slate hast du Oh, auch, das oder? hast du immer. Auch Ah, in Mann, der schiess Erinnerung, jetzt. ich meine in der Erinnerung. Da, wo wir das gespielt haben. Gott, verdammt sich. Ja, mal, die Dinger hast du immer. Und da hast du die Dinger aber auch gebraucht gehabt, um die Bölle kaputt zu machen. Ich komm nicht dazu, Mann. Das gibt's einfach nicht. Dann geh doch eins weiter weg, Kollege. Nein, ich muss jetzt einfach. Wieso? Himmels Alter, Willen. wieso gehst du nicht auf eins weiter weg? Weil ich einfach ungeduldig bin. Ja, Das du ist das musst Problem. genau gleich doof anstellen wie beim DLC. Nein, das war ein anderes Problem gewesen. Und zwar? Schau, ich habe es jetzt gedacht. Okay. Achtung, es kommt wieder ein Eiskratz wahrscheinlich. Nein, aber teleportiert jetzt zuerst. Nicht, was ich will. Das. So, also komm. Ah! Man kann sagen, Food, Bro, Food. Das war jetzt wahrscheinlich ein bisschen Overkill gewesen, so viel zu essen, aber naja. Du willst es ja noch schaffen, oder? Ja gut, du siehst plötzlich so, der Fachuta von außen, siehst auch so, fuh, so ein Pfeil raus, so, was ist denn los? Aha! Hoffentlich schaffe es, ihn zu erreichen. Schnell! Jetzt hast du etwas gebracht. Ein bisschen. Nicht wahnsinnig viel, aber Ja, so etwa so viel, wie er jetzt gerade wieder aufladen tut. Nein. Du schießt jetzt konstant auf ihn. Jetzt, greif ihn an. Kannst du einen Eisblock oder so machen? Nein, das bringt nichts. Aufhalten. Weil Eisblöcke sagt gar keiner. Gut. Sehr gut. Also er stellt sich nicht schlecht an. Ja, ich muss nur in den Rhythmus hineinkommen, das ist eben das Problem. The rhythm of my life. Gott! Oh nein! Ah, das ist der falsch Oh gewesen. nein! Oh, Eis, ui du! Ich habe ihn kaputt gemacht, du hast es gesehen! Ja, aber wahrscheinlich, weil er dich getroffen hat. Ah, lädt gut, sich jetzt kommt der wieder auch noch. auf. Der auch Ah, noch, das ist einfach easy. Und der nicht letzte okay. noch. Kommt der letzte auch noch. Ah, schade. Was schade! Ja, es hat so den Kreis rund gemacht, wenn der jetzt dich auch Es noch hat das getroffen Gesicht hätte. rund gemacht. Mein Gesicht ist schon rund. Weil ich bin dick. Da. Also komm, los, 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 los. Achtung, musst du den Dings nochmal wechseln? Ja. Gut. Ich will nur einfach zu die Danke. Guide. Schau, es nimmt gar nicht ab. Okay, gut. Ja. Ah, Wenn ja, du geschnallt, weißt du. Das ist schon gegangen. Gut, ja, nicht in der Parallele. Ah, mach's doch mit dem Schild. Das ist die Gelegenheit. Finale schlage oder nicht? Nicht. Oh, es wäre schön gewesen. Das wäre so schön gewesen. Ich hätte es dir gegönnt, wirklich real. Macht nichts. Das kriegen wir jetzt schon an. Ja, und nochmal. Und mach einen finalen Schlag. Mach's richtig schön. Richtig schön. Sprungangriff. Haja! Ja. Ich sehe, wenn er so ein bisschen in die Luft gefreezed ist, so. Ja. Und dann runter. Ist das, ob das Game nicht so recht gewusst hätte? Ja, okay. Ja, wenn wir dir das jetzt gönnen oder nicht? Der hat es gerade ausgewinnt, Shrimp. Ja. Shrimp Ganon. Oh nein. Oh, ich glaube, ich habe heute etwas gegessen, was mir nicht so gut da hat. Oh nein, ah, nie mehr Mexikaner Food. Wow. Gut. Hey, Haben wir's erledigt Qualität für nimmt zu. Hey, yo. Ich glaube, der Crystal hat sich ein bisschen beeinflusst, oder? heute. Ja. Wir haben alle unsere Macken. Jupp. Ah, ich liebe das Lied. Die anderen ein bisschen mehr, die anderen ein bisschen weniger. Ich habe das versucht zu finden. Einfach der Teil von dem Song. Ist nichts gegangen. Es ist nichts gegangen bis jetzt, ja. Also. Du-du-du-du. Ding. Also, los jetzt. Auf das Geräusch. Das. Das ist das Geräusch, das mich Hund aggressiv macht. Okay. Ich weiß nicht wieso. Es muss nicht laut sein, er hört es sofort. Ja, jetzt kommen wir da noch eine schöne Cutscene über, wo wir natürlich könnten überspringen, aber das bringt eh nichts, weil ich habe jetzt eh nur noch 1 Minute, 18 Sekunden, 17, 16, 15. Danke, Link. Du hast meine Du hast Seele meine befreit. Seele befreit. Ist das Katara? Und Ruta zurückerobert. Das macht Sinn. Schau, Wasserbändigerin. Unsere Unbeschwertheit von damals. Diese Zeit ist vorbei. Ah. Mach auch. Oh, das ist so herzig. Ich habe keinen Körper mehr. Das heisst, wir können jetzt kein Sekt. Ich meine, das heisst, meine Macht ist nutzlos. Aber ich kann dir sonst ein bisschen Liebe geben. Das ist schon ein Herz. Sie ist wirklich. Ja, sie hat etwas. So etwas Liebliches. Fischiges. Ja, es hat bei der Ecke definitiv für jeden etwas dabei. Du hast die kleine, herzige Frau, die stille, brave, du hast die super Amazonenkriegerin, du hast den grossen Wo viel zu Hau gross ist. Hau drauf Bro Dude, der der beste und wärmste Kollege ist, und du hast den arroganten Sack mit der hochnäsigen. Dann würde ich mich definitiv fürs Fischmädchen entscheiden. Ganz einsam hier verbringen. Aber ja, es hat für jeden etwas. Das Eben, ist also der Hau drauf ist mir zu dick, Ich bin froh, die Amazone ist mir zu gross und der andere ist mir zu schmierig. wird meine Kraft dich auf deinem Weg begleiten. Und sie ist schon mein kleiner Liebling. Deshalb der kleine Fischliebling. endlich Frieden finden. Ja gut, sie haben nicht Stell einmal mir so einfach eine die- können haben wie die Ruto. Ich meine, das wär ein bisschen langweilig Sie hat einen gewesen. schöneren Kopf als die Ruto. Müssen unsere letzte Ja, sie sehen auch generell, ich meine, Zoras da sehen ganz anders aus als in Ocarina of Ja, Time. schöner. Also besser da die hohe Zipfelmütze-Schwanz. Ja, wie da ein der bisschen individueller vor allem. Weißt du, so, sie haben mehr Zeugs dran und ein bisschen mehr Ja, Sachen, weil die es anderen ist haben einfach auch mega etwa basic gefühlte, ausgesehen, ja. 20 Jahre später. Nicht nur gefühlt, ja. Sie sind 19. Ziemlich 19 genau. Jahre, ja. Ah ja, November, hä? November ist 20 Jahre seit Ocarina of Time. November das Jahr. Also Da machen wir eine 2018. richtige Party. Ja, ohne Scheiß. Irgendetwas müssen wir machen. Ich meine, wir haben einen ganz genauen Plan von dem, was wir machen wollen. Aber das machen wir ein bisschen früher als dann. Ja, Aber wir nein, wollen nein. da noch nicht zu viel verraten, sondern ein bisschen etwas liegen. Es wird gross. Es wird lang. Du musst nicht den Hype aufbauen. Und es wird spannend. Genau. Und ich habe selber noch gar keine Ahnung, wie und wo und was, aber ja. Wir wissen nicht wie, wir wissen nicht wo, wir wissen nicht was. Wo schon? Ich kann einfach wählen, weißt, so das Ding machen. Aha! Ja, aber ich habe gesagt, dass das und das und dort mit Aha, dem ja, und dem. stimmt. Jetzt, wo du sagst. Ja, Danke. das und das. Der Hinweis. Weißt du, was ein Tafel ist? Ein Täfeli? Ja, natürlich. Was? Ist das, was wir ein Zeltli nennen. Oh. Und ich das erste Mal ein Zeltli gesagt habe zu einem Berner, hat er mich ausgelacht. Ist das ein kleines Zelt? Ja, genau. Und dann ich so, ja, und ihr nennt es Täfeli. Und was ist das, eine kleine Wandtafel oder was? Das macht genauso viel Sinn. Ah, bei euch in Bern hat man auch Tafel. Ja, Ah. ja. Ein Bonbon. Ein Bonbon. Ein Bonbon. Oh, schau, der große Elefant. Was macht der? Nie erklärt worden, wie der raufgekommen ist. Der ist auf Jump, Mundjump. Der Elefanten-Moonjump hat er gemacht. Der hat sicher so mega Hydraulik, weißt du? Auf dem so. Und oben. So ein Scheiß. Natürlich. Die So einzige mega Erklärung, die ich Sword. kann, die für mich Sinn macht, ist, dass er, Er überlegt sich über alles etwas. weißt, dass er abtauchen kann im Fluss und dann einfach dort wieder auftaucht. Weil es hat ja so einen kleinen, so einen Tümpel dort, wo er jetzt drin steht. Mit deiner Kraft Weißt du, dass er sich von Wasser zu Wasser frei bewegen kann. Also dann sollte er innerlich durch den Berg geschwommen sein. Nein, nicht geschwommen, sondern mehr so, er taucht einfach ab im Fluss und taucht wieder da auf. So wie teleportieren, einfach nur im Wasser. Eine Art. Also das ist meine Erklärung, die ich habe. Das ist alles. Schon ein bisschen weit hergeholt. Ja. Das war übrigens mein erster gewesen. Ist auch mein erster gewesen, ja. Glaub, Das Game ist auch jedes- so designt, dass es dich so ein bisschen in die Richtung führt. Wieso eigentlich? Ich denke, die Idee ist, dass es einfach so ein bisschen eine Art, dass dir die Upgrades so mehr helfen. Dann haben wir unsere Pflicht Weißt, Ah, wenn du das zuerst- Upgrade gibt dir gerade doppeltes Leben, eigentlich. Ja, Das stimmt. nächste Upgrade gibt dir ein Schild und dann das nach dem ist Springen und danach kommst du noch etwas für den Damage über, oder? Aber Ich war es ist natürlich einem überlassen, ob man das so machen will oder nicht. Finde ich eigentlich noch gut. Jetzt machen wir einfach mal so ein bisschen etwas anderes. He? Genau. Unsere den Folgen Sprung werden zuerst immer geholt. länger. Ich wünschte, Ja, das ist jetzt der Schluss von Schau, sie hat Naruto. Herzli um den Hals. ich hätte ihn noch einmal. Das ist mir erst jetzt aufgefallen. Das ist so Das ist eben eine herzig. Heilerin. Genau, wie die eine aus Super Mario Odyssey. Herzig. Ah, stimmt, jetzt habe ich wieder Mario-Zeugs gespoilert. Ah nein, das haben wir jetzt wahrscheinlich schon. Ich weiß es nicht. Ist alles Das ein ist bisschen schwierig strange, ja. da. Gut, aber wir sehen uns das nächste Mal wieder. Wenn wir etwas anderes gehen machen. Etwas anderes. Etwas Schönes. Etwas Genau. Gutes. Ciao. Bis ciao. Dum, ba, da, da, ba, da, da, ba, dum, ba, da, ba, da, da, da.